Do sind die drei Meitli ganz traurig geworden. Ja, einen Kuhhirt könnten wir schon brauchen. Aber unsere Wiesen sind verhext. Es hat böse Geister drauf. Wir haben schon viele Kuhhirten gehabt, aber es ist keiner wieder rumgekommen. Es wäre doch schade, wenn du so jung schon müsstest das Leben lassen. Der Seppli aber hat nur gelacht. Ich hab keine Angst vor Hexen und Geister. Wo sind die Kühe? Ja, ich komm dann schon wieder heim. Dann ist also der Seppli mit der Kühe auf die Weide. Nach einer Weile ist er unter einem schattigen Baum gelegen und hat den Korb auspackt, den ihm die Mädchen mitgegeben haben. Zuerst ist eine grosse Wurst zum Vorschein gekommen. Der Seppli hat gestaunt. Oi, oi, oi. In meiner Lebtung habe ich noch nie eine Wurst gesehen, wo die Zipfel so weit auseinander sind. Er hat grad den ersten Biss ins Maul genommen. Hat auf einmal donnert. Ein schwarzer Mann ist vor dem Seppli gestanden. Er hat Rüstung angehabt, die war auch schwarz gewesen, aber nicht schwärzer als sein Gesicht und seine Haare. Die haben sich wie eine schwarze Schlange um seinen Kopf herumgeringelt. Der Mann hat den Seppli mit seinen feurigen Kohlenaugen angeschaut und gefragt: Wer bist du? Und was machst du da? Ich bin der Seppli und esse die Viere. Und schau im Biss, Herr Kaminfeger. Der schwarze Mann aber hat brüllt: Ach, die Jäger, Jäger auslachen! Sterben musst!